Bluff. Und das soll ich dir glauben? Ja, ich hätte die Siebert nicht verraten. Meinst du, das würde ich dir antun? Aber sie erpressen, das ist völlig okay? Es sollte wirklich nur eine harmlose kleine Drohung sein. Ein Wink mit dem Zaunpfahl, mehr nicht. Ich liebe Anne und bin mit ihr zusammen. Und das weißt du. Und allein die Tatsache, dass du zu ihr gehst, ihr drohst, das allen zu erzählen, dazu fällt mir nichts mehr ein. Es tut mir leid. Sag das nicht mir, sag das Anne. Was? Ja, du gehst ja zu ihr und entschuldigst dich bei ihr. Ich mach doch deswegen nicht so einen Aufstand. Ich krieg meine Strafe wegen der Fehlstunden und gut ist. Wenn du dich nicht in aller Form bei ihr entschuldigst, rede ich kein Wort mehr mit dir. Okay. Ich regel das. Sofort. Ja doch. Störe ich? Wenn Sie es schon für nötig halten, solche Ungeheuerlichkeiten zu diskutieren, dann sorgen Sie wenigstens dafür, dass nicht die ganze Schule mithört. Da bist du endlich. Ich will sofort alles wissen. Bist du verrückt? Nicht so laut. Keine Angst, wir sind alleine. Trotzdem, ich bin todmüde. Erst sagst du mir, was zwischen dir und der Siebert läuft. Das ist ja wohl der Oberhammer. Du hast den Schwachsinn auch noch geglaubt. Ja. Und ganz nebenbei, die Aselmeier auch. Und alle übrigen Schüler. Wie? Hat die Aselmeier angerufen? 3 Nachrichten auf dem AB. Sie will morgen Abend mit Susanne sprechen. Scheiße. Spar dir die Mühe, ich hab sie schon gelöscht. Danke. So. Und jetzt sagst du mir, was an der Sache dran ist. Gar nichts. Ich hab dir doch gesagt, das war eine Schnapsidee von Konstantin. Konstantin. Ja, seit den Weihnachtsferien hat Konstantin jede Menge Fehlstunden und da hat die Siebert ihm eine Konferenz angedroht. Und deshalb hat er sich diese Story ausgedacht, um sich an ihr zu rächen. Das ist die ärmste Ausrede, die ich jemals gehört habe. Lisa, Susanne und Anne dürfen nichts davon erfahren. Ist das klar? Sag das nicht mir, sag das der Aselmeier. Es tut mir leid, wenn ich geahnt hätte, dass diese verdammte Lautsprecheranlage eingeschaltet ist, dann... Ich bin ja selbst schuld. Hätte mich niemals auf dich einlassen dürfen. Ich muss komplett verrückt gewesen sein. Du warst nicht verrückt, du warst in mich verliebt. Das ist doch kein Verbrechen. Laut Schulgesetz schon. Ein schweres Vergehen, das mit sofortiger Kündigung geahndet wird. Ja, unsere Gefühle waren nun mal stärker. Der Konsequenz, dass ich jetzt meine Stelle verliere. Und was dann? Paul, ich habe keine Ahnung, was ich machen soll. Du wirst deine Stelle nicht verlieren, das verspreche ich dir. Und wie willst du das verhindern? Ich habe nochmal mit Konstantin gesprochen und wir bleiben bei der Version, dass er sich an dir rächen wollte, weil du ihm diese Konferenz wegen seiner Fehlstunden angedroht hast. Er wollte das Ganze als dumme Jungenstreich hinstellen? Ja, genau. Und soll erstmal jemand das Gegenteil beweisen. Anne, wir schaffen das zusammen. Ich lasse dich doch jetzt nicht im Stich. Nein, Papa. Ist doch gut, wenn du so schnell einen Reha-Platz bekommen hast. Ich glaube, die Ärzte haben recht. Du solltest vorsichtig sein. So, und jetzt erhol dich und mach dir keine Sorgen. Ich halte dich auf dem Laufenden. Alles klar. Bis dann. Ciao. Oh, morgen, Paul. Morgen. Sag mal, war das Arno? Ja, er ist noch mal nach Bad Salzuflen zur Reha. Ach, hat er einen Rückfall? Ist die Bauchverletzung wieder schlimmer geworden? Nein, aber es ist für einen Heilungsprozess besser, wenn er noch mal in die Klinik geht. Und du, hast du später? Zur 3. Glückspilz, ich hau mich aufs Ohr. Übrigens, die Aselmeier hat vorhin angerufen. Sie will dich heute Abend sprechen. Hast du was ausgefressen? Ja, voll lächerlich. Konstantin und ich, wir haben das Gerücht verbreitet, dass ich was mit der Siebert hatte. Jetzt machen die da ein Riesending raus. Wie kommt ihr denn darauf? Konstantin hatte ein bisschen Stress mit ihr und da dachten wir, wir nehmen sie ein bisschen hoch. Und
Und jetzt stell dir vor, die sind tatsächlich drauf reingefallen. Dabei ist das total absurd. Eigentlich schon, ja. Ja, sorry, dass du wegen so einem Mist auch noch dahin musst. Paul? Habt ihr das wirklich nur erfunden? Du kommst genau richtig. Susanne, Hallo, Anne. Du kannst dir sicher denken, warum ich hier bin. nicht so ganz? Paul hat mir von dem Streich erzählt, den Konstantin und er dir gespielt haben. Naja, das war natürlich nicht besonders angenehm für mich. Willst du dich nicht setzen? Nicht besonders angenehm? Gemessen an dem Thema nimmst du das ja erstaunlich locker. Du müsstest eine Stinkwut auf ihn haben. Ja, klar, aber wie du schon sagst, das war nur ein dummer Streich. Ehrlich gesagt, Paul hat sich in den letzten Wochen so merkwürdig verhalten, dass mir so langsam meine Zweifel gekommen sind. Willst du damit sagen, dass... Genau das. Und jetzt will ich von dir die Wahrheit hören. Hast du meinen Sohn verführt? Hast du Paul verführt, ja oder nein? Du platzt hier einfach rein und beschuldigst mich... Moment. Na, so ein Zufall. Paul, was willst du denn hier? Frau Siebert, ich wollte mich noch bei Ihnen entschuldigen. Diese blöde Aktion mit Konstantin. Wir wollten Sie damit wirklich nicht reinreißen. Es tut mir leid. Du glaubst ja nicht immer noch, dass... Ich weiß nicht, was ich glauben soll. Und deswegen bin ich zu Anne gekommen, damit sie mir sagt, was an der Sache dran ist. Und was meinst du dazu? Paul ist mein Schüler und ich bin seine Lehrerin. Und mir irgendeine Beziehung mit ihm unterstellen zu wollen, ist vollkommen absurd. Moment mal, du bleibst schon hier. Für mich ist das Thema noch lange nicht durch. Also wenn du bitte so freundlich wärst. Stopp, ich habe mich doch schon bei der Siebert entschuldigt. Ja, und bei dir doch auch. Ich glaube dir kein Wort. Weder dir noch Anne. Was? Wir haben kein Verhältnis. Wie oft soll Weißt du, seit Wochen frage ich mich, warum du so komisch bist. Und auf einmal macht das alles Sinn. Dass du unbedingt die Schule wechseln wolltest. Weil ich Sportmedizin studieren will, ja. Worüber du vorher nie ein Wort verloren hast. Ich glaube, viel entscheidender ist, dass Anne Siebert dann nicht mehr deine Lehrerin wäre. Das ist totaler Blödsinn, Susanne. Ich habe auf dich eingeredet wie auf einen sturen Bock. Und dann hat Anne sich dagegen ausgesprochen und plötzlich war der Schulwechsel kein Thema mehr. Oder damals, als du ihr diese Eifersuchtsszene bei Lars und Gregor gemacht hast. Angeblich eine Probe für die Theater AG. Hör auf, Susanne, ich hab nichts mit der Siebert. Sie ist meine Französischlehrerin. Wie uncool wäre das denn? Das ist völlig indiskutabel. Carla ist in etwa genauso alt wie Anne. Und noch dazu lesbisch. Hat dich das davon abgehalten, dich in sie zu verlieben? Susanne, das ist Ewigkeiten her. Mittlerweile weiß ich auch, wie kindisch das war. Dann kann ich heute Abend bei der Schulkonferenz also guten Gewissens sagen, dass du keine Beziehung mit Anne hast. Und dass ich dafür meine Hand ins Feuer legen kann, dass du kein Lügner bist. Paul. Zum letzten Mal. War das wirklich nur ein Streich? Oder hast du eine Beziehung mit Anne? Zuerst habe ich mir wegen der ganzen Fehlstunden keine Gedanken gemacht. Aber als Frau Siebert mir Ordnungsmaßnahmen angedroht hat, sie war die Einzige, die mir das nicht durchgehen lassen wollte. Ja, genau. Und deshalb sind wir auf die Idee gekommen, Frau Siebert eine Affäre mit mir anzudichten. Um sie dann so richtig ins Schwitzen zu bringen. Eine völlige Schwachsinnsidee. Das ist uns inzwischen auch klar. Es tut mir sehr leid, Frau Siebert. Also vielmehr, es tut uns sehr leid. Können Sie das so bestätigen, Frau Siebert? Ich? Was soll ich denn daran bestätigen? Nun ja, es dürfte wohl auch in Ihrem Interesse liegen, die Umstände zu klären. Wenn Sie also etwas hinzuzufügen haben? Ich habe dem nichts hinzuzufügen. Sind Sie sich da ganz sicher?
Ich möchte noch etwas dazu sagen. Ich habe mich wegen dieser Angelegenheit lang und breit mit Paul auseinandergesetzt. Und er schwört, dass es sich um einen dummen Jungenstreich handelt. Und er keinerlei privaten Kontakt zu Frau Siebert hat. Ich glaube ihm. Die ganze Sache tut ihm sehr leid. Mir auch. Also was Sie beide sich da geleistet haben, birgt meiner Meinung nach schon kriminelles Potenzial. Nicht nur, dass Sie unsere Schule fast in Verruf gebracht haben. Sie hätten es auch billigend in Kauf genommen, dass eine Pädagogin mit einem hervorragenden Ruf vom Schuldienst suspendiert worden wäre. Frau Siebert hätte als Lehrerin nie wieder Fuß fassen können. Wenigstens haben Sie sehr schnell erkannt, was Sie mit Ihrer Verleumdung hätten anrichten können. Deshalb werde ich es bei einer Verwarnung belassen. Enttäuschen Sie mich nicht. Ganz bestimmt nicht, Frau Aselmeier. Vielen Dank, Frau Aselmeier. Tja, das wäre dann wohl ausgestanden und wir können wieder zur Tagesordnung übergehen. Zur Tagesordnung. Versuchen Sie das zu vergessen. Sie wissen gar nicht, wie froh ich bin, dass sich dieses scheußliche Gerücht nicht bewahrheitet hat. Ich hätte Sie nur sehr ungern als Lehrkraft verloren. Nicht wahr? Frau Siebert ist so eine engagierte und verantwortungsbewusste junge Lehrerin. Frau Aselmeier, Sie täuschen sich. Sie alle täuschen sich. Ich bin keine gute Lehrerin. Und verantwortungsbewusst schon gar nicht. Es war kein Streich, sondern die Wahrheit. Paul und ich, wir lieben uns.